Zusammen, guten Morgen. Ich hoffe, du bist gut aufgestanden an diesem zweiten Tag, wo wir beginnen mit Worship, Gott anzubeten. Im Hintergrund läuten die Glocken. Es ist 7 Uhr, das ist die Schweiz und das ist der Sonnenaufgang. Ein bisschen oberhalb von wo unsere Hall steht, wo wir uns jedes Wochenende versammeln, Gott anzubeten. Und ich liebe das. Ich habe gedacht, heute Morgen, wenn ich sowieso in die Hall fahren muss, dann komme ich hierher vorbei an diesen Spot, wo ich schon ein paar Mal gewesen bin mit meinen Team-Members und mit meinen Freunden, um zu grillen und Gespräche zu führen und so weiter. Und ich mag diesen Ort, ich mag generell draußen zu sein und einfach die Stille zu genießen und die Natur zu genießen. Weißt du, warum? Weil die Natur erzählt uns von der Schönheit Gottes und von der Größe und der Macht Gottes. Und heute sind wir bereits mitten in den Lobespsalmen drin. Das ist die zweite Kategorie. Wir gehen ja durch diese fünf Kategorien der Psalmen. Gestern waren wir bei den Dankespsalmen und heute bei den Lobespsalmen. Und Lobespsalmen, die beschreiben einfach Gott in seiner Größe. Und ich finde, die Natur zeigt so eindrücklich, wie gut und groß Gott auch einfach ist. Im Psalm 19, 2 bis 3 steht: "Der Himmel verkündet Gottes Hoheit und Macht. Das Firmament bezeugt seine großen Schöpfungstaten. Ein Tag erzählt es dem Nächsten und eine Nacht sagt es der anderen weiter." Wow. Ich meine, ich kann mich erinnern, ich war einmal auf einer Zugfahrt und habe ein Gedankenexperiment gewagt. Ich habe mir versucht vorzustellen, es gibt keinen Gott. Wie wäre das Leben? Wie würde sich das anfühlen für mich, wenn es keinen Gott gibt? Und dann habe ich so aus dem Fenster geguckt und es war so anstrengend für mich. Ich habe das fast nicht hingekriegt. Weißt du, warum? Weil ich habe all diese Schönheit gesehen der Natur und dann habe ich versucht, mir vorzustellen, das hat niemand gemacht, das war einfach nur Zufall. Die Evolutionstheorie hat da ihren Lauf gehabt und irgendwie ist das entstanden, aber ich habe es nicht geschafft. Ich habe es nicht geschafft, mir vorzustellen, dass es keinen großen Gott gibt, der alles geschaffen hat, was wir sehen und in dieser Welt, in der wir leben. Flugzeuge und so weiter. Genau. Das haben wir Menschen erschaffen. Ist auch toll, aber was ich besonders toll finde, ist einfach diese Erde, all das, was wir rund um uns herum sehen, diese Schönheit. Schönheit ist für mich ein Zeichen, ein Merkmal nicht von Zufall oder Funktionalität, weil die Evolution so ihren Lauf hatte, sondern Schönheit ist ein Zeichen von einem Künstler, einer Person, die etwas Wert gibt. Du machst etwas nur schön, wenn du sagst, das ist mir wertvoll. Ich will das nicht nur funktional gestalten, sondern ich will es schön machen. Soll jemand Freude haben dran? Hey, und ich habe Freude dran. Ich weiß nicht, wie es dir geht. Ich habe Freude an dieser Erde und an was Gott geschaffen hat. Und wenn du magst, meine Stimme ist noch ein bisschen müde, aber vielleicht kannst du mir helfen. Lass uns zusammen heute Morgen Gott anbeten, für wer er ist. Nicht nur, was er tut in unserem Leben, sondern für wer er ist. Du sagst, wo die Sonne aufgeht, du bestimmst den Lauf der Zeit, zeigst der Dunkelheit die Grenzen und du spannst den Himmel weit. Du liebst den, der es nicht verdient hat, hilfst dem Schwachen aufzustehen, wählst den Tod für meine Rettung, gibst mir Kraft, nach vorn zu sehen. Es gibt keinen, der dir gleicht. Du, mein Gott, bist größer, höher und weiter als der Himmel und deine Liebe ist tiefer als das Meer. Und was du sagst, bleibt, es bleibt für alle Zeit. Darum halt ich fest an dir, dem Schöpfer der Welt. Du sagst, wo die Sonne aufgeht, du bestimmst den Lauf der Zeit, zeigst der Dunkelheit die Grenzen, du spannst den Himmel weit. Du liebst den, der es nicht verdient hat, hilfst den Schwachen aufzustehen, wählst den Tod für meine Rettung, gibst mir Kraft, nach vorn zu sehen. Es gibt keinen, der dir gleicht. Du, mein Gott, bist größer, höher. Zeit, darum halt ich fest an dir, dem Schöpfer der Welt. Jesus, du stehst hoch über allem. Ich will dich ehren mit allem in mir. Ich werde deine Wege niemals ganz verstehen. Ich kann dich nicht greifen, doch mein Herz kann dich sehen. Jesus, du stehst hoch über allem. Ich will dich ehren mit allem in mir. Ich werde deine Wege niemals ganz verstehen. Ich kann dich nicht greifen, doch mein Herz kann dich sehen. Du bist größer, höher, weiter als der Himmel. Und deine Liebe ist tiefer als das Meer. Und was du sagst, bleibt, es bleibt für alle Zeit. Darum halt ich fest an dir, dem Schöpfer der Welt. Jesus, ich ehre dich heute Morgen. Vater, ich ehre dich heute Morgen. Geist Gottes, ich ehre dich heute Morgen, für wie du diese Erde gestaltet und geschaffen hast. Nichts hast du dem Zufall überlassen. Du bist ein Künstler. Was du gemacht hast, diese Schönheit, die du gestaltet hast, in der Natur, im Menschen, ich danke dir dafür, für alles, was wir bestaunen können. Und ich danke dir, dass das, was wir sehen, nur ein Bruchteil ist von dem, was du getan hast, was du immer noch tust. Das Universum hältst du in deiner Hand. Du bist mächtig, du bist groß, du thronst über allem. Du hörst nicht auf zu lieben, zu kreieren. Und heute ehren wir dich. Heute ehren wir dich, Gott, für wer du bist, der Schöpfer der Welt. Amen. Ich wünsche dir einen schönen Tag. Wenn du heute ein bisschen rausgehst, frische Luft schnupperst, hoffe ich, dann erinnere dich daran, nichts ist ein Zufall. Gott hat alles so wunderbar geschaffen. Dank ihm dafür. Sieh die Schönheit des Künstlers, des Schöpfers in jedem Detail. Be blessed and see you tomorrow.